Was denn? Tiger. Du bist ein Tiger. Ja, fein. Justin? Bist du nackig? Bist du nackig? Ist nichts, auweia. Mama. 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 Ja, was denn? Mama ist doch hier. Tut dir doch keiner was, Justin. Au. Fisch, Fisch. Nee, ist kein Fisch, ist ein Thermometer. Meter. Thermometer. Justin, wo ist dein Bauch? Der Bauch. Nein, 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 nicht. Ach, Mensch, nein. In der Wanne lassen. Weia. Ja, weia. Kann Mama nachher wieder Badezimmer sauber machen. Auweia. Nicht auweia. So, jetzt ist wieder gut. Mach mal da oben Wasser rein. Mach mal da oben Wasser rein. Oh. Wo ist denn die Schippe? Schippe. Wo ist denn die Schippe? Wo ist denn die Schippe? Da, guck mal, da die blaue Schippe. Guck mal. Da, da die blaue Schippe. Mach da oben Wasser rein. Ja. Mach mal da oben Wasser rein. Zeig mal Papa, wie schön du das kannst schon. Papa. Ja, zeig mal Papa. Mach mal oben Wasser rein. Da oben, nee, nicht hier, hier, nicht draußen. Mach mal da oben Wasser rein. Oh, Papa. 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 Da ist ja einer nackig. Justin? Big. Delfin. Die Püppi. Ist eine Püppi, ja. Mama. Mama Püppi, ja. Justin, bist du nackig? Nackig. Nackig, ja? Bist du nackig?